Liebesgedicht Ich bin ein Hauch, spürst du es auch? Seicht streichel ich dein Gesicht. Fühlst du mich? Hast du mich nicht gespürt? Oder bist du es, die nach mir geht? So werde ich zur lauen Luft. Trage mit mir süßen Duft. Merkst du meine Anwesenheit immer noch nicht? Ich puste dir kräftig kühl ins Gesicht. Ich bin die Böe, die dich umweht. Du bist es, die in meinem Atem steht. Hält dich nicht auf, mein großes Wüten? Ich trage mit mir Blumen und Blüten. Kraftvoll reiße ich aus Bäume und Haus. Ich bin ein Tornado. Wolltest du es so? Verwüstung, Zerstörung und Flut. Ich bin der Hurricane. Fühlst du meine Wut? In meinem Innern lebt eine Rose. Ich bin eine Wind, eine Wasserhose. Niemals kann ich dich berühren. Nur du kannst meine Liebe spüren. Meine Geliebte, mein schönes Kind. Spürst du mich nicht? Ich bin der Wind. Ich bin der Wind.